Langsam, Schatzi, und da macht keine Fehler, weißt du, wenn du da einmal runterfällst, dann musst du in das kalte Wasser schwimmen. So, here we are now in, near in the island of Trace in Croatia, 12 kilometers from the island of Trace in Croatia, this place, so beautiful. Ayan po ang lagat nila guys, dito sa Croatia, ang ganda po, ang linis na tubig, ang bahay nila simple lang, kasi itong Croatia is, they had a lot of stones, marami po silang bato, kaya pag meron po silang ginagawang mga kalsada, ang ginagamit po nila karamihan ay bato, kasi mayaman po sila sa maraming bato. Kaya karamihan ang mga pader nila ay mga patuloy. So, ipapakita ko po ang aking sarili na wala pang linis. Ito, at ayan po ang water, the water, seawater. So, ayan po guys. So, at ayan naman po sa... Pagod lang sa... So, ayan po ang gila ni. So, ayan po guys. Mapira po ang may ari niyan, kasi sa itsura pa lang. Ya na, hapa. Hallo, Philippins. Hallo, Philippins. Hi, Philippins. Hallo, Philippins. Sagst du? Ich will nicht sagen, dass du das nicht sagst. Hallo, Philippins. Kulit. Wow, wow, wow. What? Langsak. Kulit ng anak ko. So, nandito po kami sa island of Tres in Croatia. Filmin o. Aber ich mach nicht da unten Speicher vor. Nein, das kannst du löschen. Aber bei mir stimmt gar nichts was. Ich kann nicht löschen. Weil normalerweise, das kann man löschen. Aber ich weiß es nicht. Warum ist das? Das gibt's überhaupt nicht, dass man den Film nicht löschen kann. Unmöglich. Die andere kann ich nicht. Keine Ahnung wieso. Ja, weil du bei dein Google-Konto nicht einmal reinkommst, das ist ja logisch, dass das nicht zu löschen geht. Du weißt, du merkst ja auch kein einziges Passwort. Ja, weil du merkst ja auch kein einziges Passwort machen. Aber ich kann mich nicht löschen. Und dann папierungen wieder auf den Daumen, die du kannst mal nicht übernehmen. Und dann ja, weil du merkst, dass du ein bist. Und dann ja, weil du merkst ja auch kein einziges Passwort. Ja, du merkst ja auch kein einziges Passwort. Ja, kein einziges Passwort. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.